Sowohl Concealer als auch eine komplette Grundierung habe ich bereits aufgetragen und als erstes werde ich meine Augenbrauen betonen mit den Rimmel Eyebrow Pencil in der Farbe Black Brown. Und mit dem angebrachten Bürstchen am Deckel bürste ich die Farbe zwischen die Härchen, beziehungsweise ich verblende die Farbe, damit die Augenbrauen nicht wie angemalt aussehen. Als nächstes nehme ich ICOS Line and Shine Duo Pencil. Und zwar nehme ich diese Seite des Stiftes, das ist die Farbe Plum. Und diese Farbe verteile ich auf meinem gesamten beweglichen Augenlid. Dann nehme ich einen Lidschatten von Max Factor in der Farbe Burnt Bark mit dem Sigma Lidschattenpinsel Nummer SS239. Und zwar trage ich die Farbe nur auf die Spitze auf und ich tupfe diese Farbe auf den gesamten beweglichen Lid auf. Dann nehme ich dieses Lila hier von der Chocolate Berry Palette von Zoeva und den trage ich nur am äußeren Winkel des beweglichen Augenlides auf und die gleiche Farbe bringe ich in die Lidfalte bis nach vorne hin. Ich verblende das nach außen hin. Die Übergänge werden jetzt natürlich schön verblendet. Und zum Verblenden nehme ich die SS224 und achtet bitte darauf, dass ihr beim Verblenden diese Linie nicht überschreitet, also nach unten hin verblendet, weil wenn die Farbe nach unten hin gelangt, dann zieht das eure Augenform automatisch nach unten. Und das sieht nicht schön aus. Also immer schön diesen Bereich sauber halten. So. Als nächstes nehme ich von der neutralen Palette von Zoeva diese dunkle Farbe hier oben. Und zwar ist es ein ganz, ganz dunkles Braun-Lila. Und diese Farbe bringe ich auch in die Lidfalte, aber diesmal nur bis zur Mitte. Ich wische die Farbe dann auch nach außen hin wieder. Und dann werden alle Übergänge natürlich wieder gleichmäßig verblendet. Ihr könnt dafür kreisende Bewegungen nehmen, ihr könnt dafür Hin- und Her-Bewegungen nehmen, wie es euch am besten gefällt. Ich benutze alle möglichen Bewegungen. Und die gleiche dunkle Farbe nehme ich für einen abgeschrägten Lidschattenpinsel. Die Farbe presse ich unter das Auge auf, also unter den unteren Wimpernrand. Aber nur bis zur Mitte hin. Wenn ihr möchtet, könnt ihr die Lidschattenfarben, so wie es jetzt ist, lassen. Wenn ihr es noch ein bisschen intensiver haben möchtet, nehmt ihr einfach einen schwarzen, matten Lidschatten und den werden wir ganz, ganz präzise in die Lidfalte setzen. Und zwar macht man das mit einem besonders schmalen Lidfaltenpinsel. Dieser hier ist jetzt vorne abgerundet. Dieser ist einer von Fantasia. Und ich setze den schwarzen, matten Lidschatten auf die Spitze des Pinsels. Und die Farbe setze ich nur in die äußeren Augenwinkel, auch bekannt als Au da Vie.
diese Farbe wird ein wenig verblendet. Ich verblende auch ein wenig von dem Schwarz unters Auge, aber wirklich nur an die äußere Ecke hier. Durch die ganzen dunklen Lidschattenfarben wurde jetzt der helle Lidschatten ein bisschen verschluckt und deswegen nehme ich noch ein bisschen Burnt Bark und frische die helle Farbe ein wenig auf dem beweglichen Augenlid. Als Highlighterfarbe nehme ich von der neutralen zur Eva-Palette hier diesen cremefarbenen bzw. vanillefarbenen Schimmerton. Ich habe die Farbe hier wieder auf die Spitze des Pinsels aufgetragen und ich presse den Lidschatten unter die Augenbrauen auf. Ich lasse den ruhig ein bisschen weiter nach außen auslaufen und dann bringe ich die Farbe nach unten und verblend den Highlighter mit den anderen Lidschattenfarben ein wenig. Die gleiche Farbe setze ich auch in die Augeninnenwinkel. Dazu nehme ich diesen Pencil Brush. Dann ziehe ich einen schwarzen Lidstrich und dafür verwende ich diesen Ico Graffiti Eyeliner. Und der ist quasi so ein Edding fürs Auge. Dann nehme ich einen schwarzen Kajal für die Wasserlinie und zwar ziehe ich den Kajalstrich aber nur bis zur Mitte des Auges hin, beziehungsweise bis zur Mitte der Wasserlinie. Dann werden noch die Wimpern getuscht. Und für die Lippen benutze ich erstmal ein bisschen Lippenpflege, und zwar Honey Trap von Lush. Dann einen Lippenstift von Rimmel, und zwar ist das die Farbe 180 Vintage Pink. Und ein Lipgloss von Rimmel, das ist der Vinylgloss in der Farbe Steal My Kisses. Rouge habe ich bereits aufgetragen, und zwar trage ich von Bobbi Brown einen Rouge-Pot in der Farbe Powder Pink und darüber habe ich das Nivea LE Rouge von Chantal Thomas gestäubt.